Wir sind da. Wenn Sie sich beeilen, können Sie ihm vielleicht seinen traurigen kleinen Arsch retten. Sie halten nicht viel von ihm, was? Wenn die Regierung Blaine in die Finger kriegt, ist seine Freundin die Nächste. Ich bin mit diesem Idioten jedenfalls fertig und verschwinde. Vielleicht sieht man sich ja mal wieder. Vielleicht auch nicht. Für einige Leute ist diese Insel eine Spielwiese, für andere ein Grab. Selamat jalan, Spion! Ja, die Mission, die kann ich mir abschminken. Das Chaos im Casino. Soll ich Chaos stiften? Wahrscheinlich. Okay, Buam, wir stiften. Bei der Umschalt links kann ich sprinten, gell, wie ein Blöder. Hätt ma wieder eine Statue. Panau Falls Casino. Ich bin da vorne, ha? Die Knarren voll, jawohl. Oh, Ladies. Wo tun du? Mit der Dampfern? Sehr guter Plan. Und Plan B. Jawohl. Die beste Methode, Kugeln zu sparen. Jawohl. Und es wird greitlich. Sprengmeister auf. Und die bombardierten hier. Deckung, ich geh rein. Vorrücken! Der Sprengmeister, gib mir doch. Das bringt doch nimmer. Für den Ruhm von Panau! Heiliger. Ein scharfer Bruder. Die haben Sprengladungen angebracht. Wenn Sie reinkommen, ist Blaine erledigt. Entwaffne sie. Moment mal. Sprengladung entschärfen. Zwei Stück hab ich. Das haben wir drum da. Das hab ich schon für ein altes, nicht, oder? Da drum. Die kommt wie gerufen. Die Zweihandwaffe, jawohl. Und das drum da, den Mann kann man umreißen, oder? Hab ich so in Erinnerung. Reiß ab, das Ding. Hey, das ist schon gut. Oder muss ich da auf? Und da auf? Wobei. Rüstungsteil. Und wie kommt da auf? Nimm den Enterhaken, um auf die Türme zu kommen. Ja, toll. Wollt ich grad nachschauen, ob den aufzukommen. Moment, Goodies. Braucht da. Mit dem Enterhaken, bitte auf. Oh Gott. Wobei, es geht. Dann markiere ich einfach den Spider-Man. Alter, da geht es schon. Bei der Munition. Bäumchen, ich komme. Ich bin ganz dumm. Aber genau goldrichtig. 17 Meter unter mir. Feind geortet! Alle Einheiten, bei Sichtkontakt feuern! Hab ihn im Visier. Da sin mer brav schon, oder? Oh, Scheiße. Da muss ich grad e bissel flott sei. Energy brauch ich kane, aber Kugeln. Aber 140 Kugeln is nicht die Welt, gell? Für mein Geschmack. Bekanntermaßen verspritz ich viel Blei. Ihr Feinde, ich komm jetzt. Okay, vorrücken, wir haben ihn! Wo sind die? Da! Schnappt ihn euch! Alter, da drum. Ne Granate gefällig? Ramm durch. Da ist er! Ah, Granate! Schau, jeder hat so Glück gehabt. Und er sprang in den Urlaub. Die Bombe überrascht. Wahrscheinlich, oder? So, das zweite Bömbchen. Hammer. Sie werden Blaine töten. Schnell, mach den Helikopter platt, Rico. Oh Gott, die sind noch. Den Helikopter zerstören. Okay, kommt her! Das wird euch eine Lehre sein. Und das und Und das ist der Blaine? Du musst in die Überführung. Rette Blaine. Alle Mann zurück auf ihre Posten. Der Carl Blaine, Ninja. Wer zum Teufel bist du denn? Die Agentur schickt mich. Sind Sie Carl Blaine? Ich wünschte, ich wär's nicht. Ihr habt euch ja ganz schön Zeit gelassen nach allem, was ich für die Agentur getan habe. Ich bin nicht hier, um Ihnen zu helfen. Es sei denn, Sie sagen mir, wo ich Tom Sheldon finde. Was? Ich dachte, der gehört zu euch. Oh, früher mal. Inzwischen ist er unser Primärziel. Ohoho. Die Welt der internationalen Spionage ist kein Zuckerschlecken, Mann. Und Sie wissen, wo ich ihn finde? Klar. Gut. Jetzt halten Sie sich fest. Was treibst du denn, Spinner? Up, up and away, my wonderful balloon. Oh, was bist du denn für ein krankes Arschloch? Egal, ich bin Carl Blaine, besoffen und liederlich. Los, steig in mein Auto hier. Wir fahren zu meiner Bude. Oh, mein schönes Auto im Graben. Er fährt bei dem Zustand. Ich liebe diesen Schlitten, Mann. Würde ihn nie hergeben. Money. Und das Auto hat den Graben ziehen. Warum? Kann ich einfach einsteigen? Auch nicht. Auto in den Graben ziehen. Du, warte mal. Mit dem Bulldog oder was? Gibt da Goodies? Wir brauchen Waffenteile. Zum Aufrüsten. Was gibt da? Geile Melonen oder was? So, passt das? Muss passen. Jawohl. Rauf aufs Dach, Mann! Von da oben kämpft es sich besser, also mach schon! Die Regierungstruppen sind hinter uns her. Beeilen wir uns! Komm, wir surfen. Fahrzeugstand. Auf den hab ich grad kein Bock. Ja, Blaine, woher kommen die Buam? Wahrscheinlich gleich von hinten. Leitstuffe 2. Oh, da sind se. Verfolgung läuft! Pass auf, da kommen sie ja schon! Blaine, gib Gummi. Hier kommt die Kavallerie! Ein Sandsprung, warum? Was hat der da? Alter, wo mit? Blaine, warte mal. Der will mich da lassen. Alter, die nächsten Pappenheimer. Hey, die is fort. Hey Mann, wie schaut's denn aus da drin? Raus da. Bei der Standsprung auf Alt. Kavallerie kommt! Melde Feinde in unserem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Eine Granate gefällig? Oder wird geschissen? Oh, Scheiße. Hau doch einmal. Mit der Blaine, die kann wohl sofort rum. Ich nehme eine Abkürzung. Halt dich fest! Ich hab ein bisschen Heilung drum. Da bin ich fertig. Jawohl. Hier bin ich, die haben wir erledigt. Jetzt haben wir unsere Ruhe. Haben wir freie Bahn? Gott sei Dank. Und wenn er nicht gestorben ist, dann sauft er immer noch. Eine Kugel vom Paradies entfernt. Oh, das sind Sie immer noch. Es sei denn, Sie bringen mich zu Sheldon. Entspann dich, Kumpel. Wir finden ihn schon. Keine Sorge. Also, wo steckt er? Soweit ich weiß, ist er oben im Dschungel. Spielt neuerdings den Rebellen. Kämpft für die Regierung, dann gegen die Regierung. Ha, Gerüchte gibt's jede Menge. Dann bringen Sie mich zu diesen Rebellen. Das ist nicht so einfach. Soll ich Sie diesen Hunden zum Fraß vorwerfen? Aber es ist nicht unmöglich. Auf der Insel gibt es drei wichtige Banden. Wenn du mit allen gut Freund bist, führen sie dich garantiert zu Sheldon. Gib mir mal dein PDA. Sie wollen meinen PDA? Ich will nur ein paar Informationen über die Banden runterladen. Na gut. Aber wenn Sie mich verarschen, bringe ich Sie um. Ja, ist schon schön. Wow, dieser PDA ist ein echt heißes Teil. Hey, wo wollen Sie hin? Ich lade die Positionen und Kontakte runter, von denen ich dir erzählt habe. So kommst du nah an diese Typen ran. Ich meine, ganz nah. Ich kann denen doch nicht einfach sagen: Hey, ich bin kriminell und würde gerne für euch arbeiten. Genau. Deshalb werde ich allen Gaunern auf dieser Insel erzählen, dass ein internationaler Söldner auf Panau ist. Scorpio. Gute Leute sind immer gefragt. Okay. Und wo kriege ich Waffen und Fahrzeuge? Ich stell dich einem Schwarzhändler vor, den ich kenne. Hier, mit diesem Signalfeuer kannst du ihn kontaktieren. Wenn diese Nummer schief geht, glauben Sie mir mal, dann mache ich Sie fertig.